Aber du wolltest nicht was einsetzen, weil du sagst, liegen so viele Schnecken. Das auch, ja. Kartoffeln, weiß nicht. Sicher werden es die Kartoffeln aufessen, wenn da so viele Schnecken kommen. Die fressen auch Kartoffeln? Die Blätter, glaube ich schon. Und wenn sie zu viele Blätter, dann nicht mehr, ja. Dann werden die Kartoffeln auch nicht unter der Erde, weißt du. Das ist das Problem. Achso, das ist diese Seite, was wir gesehen haben. So. Kennt ihr nicht mehr nicht aus, gell? Na, weil wenn Das wir... Haus Ist auch lieb. Ja, das ist auch Das lieb. ist nicht lieb. Das ist grauslich, aber irgendwie nicht. Ja, aber die Aussicht ist schön hier oben. Schau mal, hast du gesehen? Schau mal ganz genau, Wolfi. Die ist... Na, Lindenbaum ist das auch nicht. Nein, weil aufgeblüht, schau. Nein, das ist kein Linden. Hast du gesehen? Na, das ist eine... Das schau. ist ein Kastanienbaum. Kastanien, ja, weil aber schau, die sind- siehst du, das ist zu früh. Das Ja, ist schon, die Blumen na, sind runter. Oder sie kommen erst. Na, nicht mehr. Keine Ich Ahnung. bin nicht sicher, ob die Ja, erst möglich. kommen. Ja. Eine schöne Aussicht da oben, wirklich. Ich gehe mal da mal wirklich allein und dann ich bin ein bisschen ganz, ganz vorsichtig So, ja, kannst filmen und dann fotografieren und reden. reinreden. Ja. Wie eine Verrückte. Ich habe gesagt, und ich habe gesagt, er redet und redet, ne? Ich habe gesagt, sobald ich das schalte ein, er redet. Und dann berückt auch noch. Boah, so eine schöne Blume. So eine schöne Blume. Viertel acht. Von Novak wird schon. Ja, jetzt ist 19:16 Uhr. Und trotzdem ist... Was, mit der Novak sicher warst du nicht mehr dort, oder? Fredel ist sicher. Das ist ja ein Ding. Friedl war schon Leben, aber der ist ein Kastanienbaum, ja? Ja. Also hast du gesehen, wie der weiß. Was, kannst du ganz kurz nur stehen, wollte nur ganz kurz. Was ist denn da Nur stehen? ganz kurz. Ja, ja, genau da bei der. Ja! Da hinten. Super. Weißt du, was das hinten ist? Das ist schrecklich. Mhm. Nein, die Winterräder. Ah, so schön schon. Hey, das ist ja die. Das ist der beautiful das sind die view. Windräder da hinten. Ist das die Choralpe? Of Steiermark. Das ist die Choralpe. Hm? Koalpen? Nein, wenn das der Schrecklich ist, dann das nicht die Choralpe. Das Schön sind da ja Windräder oben. Schön da oben Was sie, sind denn gell? das für eine Windräder? Bei dem hinteren? Schön da oben sie, gell? Was sind das für eine Windräder? Das ist die Siehst du, Chor- das sieht- das muss die Choralpe sein. Hast du Sicher gesehen? ist das die Choralpe. Hast du Das ist gesehen, die das Berge Höchste sieht man und ganz. Das ist die Choralpe. Gott, wir müssen Novak seine Hütte. Nein, die nicht. Das ist ein Heschel, seine Hütte da. Nein, Mann, nicht die. Nein, die Novak sein ist da ganz oben, weißt du? Ich hab gedacht, die da oben. Nein, Schatzi. Fest haben wir trotzdem die schönste Aussicht gesehen. Hast du? Schönste Aussicht. Nee, das ist nicht das Schönste. Ja, aber ich meine hier in diese Umgebung. Weißt du, oben ist wirklich schön. Da oben ist. Ui, da steht aber was. Ja, da steht Autos. Ach, das ist, glaube ich, Auto. Ich Ah, glaub, das seine ist der Auto. Junge. Der Junge Novak. Ja, wir können ja schauen, ob noch Ja. jemand oben steht. Hab's. Was? Aber Ja? ich glaube nicht, dass jetzt noch wer oben steht. Na, Bulpi, wir gehen heim. Er hat morgen Kindergarten. Ja, ich weiß. Ja. So wie wir immer heimgehen. Du winkst bestimmt eine. 100%. Ich kann keine trinken, wenn nicht. Normal muss man zur Hütte raufgehen und den Sonnenuntergang fotografieren. Ja, Das aber ist jetzt ein ist nicht die schönes schönste Heute? Sonne, heute ist Na nicht die bitte. schönste. Heute ist das Schönste. So, was nehmen da? Will ich Das ist sein Sohn. unbedingt zeigen. Und was ist mit dem Audi da? Sein Sohn. Da ist noch Schau. einer da. Eben. Noch einer. Na, das ist... Der alte Novak trinkt ein Bier. Und dann? Mit dem jungen Novak. Ach so. Ja, die wollen das nicht, dass du da...
Ay, sorry, Shatsi. Sulit mo. Comic like. Hello. Aray ko, awa. Oh, nasira yung aking hikaw. Guys, nasira po ang aking hikaw. Kasi naano ko ng bag, medyo nahihila ko siya ng bag kaya naputol po. Ay, naputol po. Naputol po ang aking hikaw, sayang. Ay, hindi! Natanggal lang pala sa tainga ko. Buti na lang. Natanggal lang pala sa aking tainga. Ja, achtelpiterot. Ja. So guys, 7:20 PM na po dito pero ang ganda ng araw. Ayan po ang napakagandang view mula dito sa taas ng bundok. Mag-aapat na taon na po kami dito na laging pumupunta. Mag-aapat na taon na po. The young leaves of grapes, guys. So ayan po yung grapes. Ayan, nakita po ninyo yung young grapes. Ayan po, ayan. The young grapes is coming. The grapes. Ayan po ang ubas na tumutubo po sila. Yan. Alles okay, baby? Ja, du hast das fragt der Novak, hat dort eine Spielzeug. Warum tust du schon wieder bei ihnen? Nimm seine Hände und sagst du, dass du kleine spielen willst. Nein, Mia, kasi wala siyang laruan eh. Hindi namin nadala yung kanyang computer laruan. Hindi naman kasi laging kailangan dala yung computer eh. Schatzi, sagst du Papa, dass du seine kleine Spiele, seine Hände spielen willst? So guys, ayan na po, napaka beautiful ang kanilang guys, ayan. Napinakita ko na po ito noong isang araw po sa isang aking vlog. Ayan po, 7:22 PM na po ngayon pero maaraw pa po. Kasi ganito po yun sa kanila sa Austria, hanggang 9:30 ng gabi maliwanag pa. Pag March to September, hanggang 9:30 ng gabi ay maliwanag pa po. At ayan po ang field ng grapes. So flower po ito, yan ang ganda ng flower nila guys, nakita po ninyo. Ganda po. Yan, ang ganda po ng bahay dyan sa bundok. At ayan po ang walnut tree. Nakikita po ninyo, walnut tree. That is the walnut tree, guys. So beautiful, guys. Look at this. So beautiful view. Guys, the beautiful flowers. The beautiful flowers, guys. So nice. Ayan po, yan ang ganda-ganda. Nice. I love this view, really. Love this view. Believe me guys, in love ako sa lugar na ito. Maniwala lang po kayo. Gusto ko po itong lugar nila. Ang ganda-ganda po. Really nice. So nice guys.
Guys, thank you so much for watching my video. Please don't forget to subscribe, share, and like. Thank you so much. Please subscribe and share. Thank you so much, guys. Have a nice Monday evening from Austria, Europe. God bless you all. God bless us all. Thank you so much, guys, for watching. Thank you. Maraming salamat po sa inyo dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Taga Maynila, San Andres Bukid, Metro Manila, taga Idjo, Sebastian Antique, at sa taga San Mateo, Janbe, Bek. Salamat sa inyong pag-share. Tan, Jubilin, maraming salamat sa inyong pag-share. Ning Dube at kaila Pangga at saka sa inyo Mel. Salamat, maraming salamat sa inyong pag-share. Hi Ina, kung na-share mo yung video ko, maraming salamat sa iyo. At sa inyo po dyan sa lahat sa Hong Kong, taga Singapore, maraming salamat din sa mga pinsan ko, kay Jaden, maraming salamat. Ging, maraming salamat din sa iyo sa pag-share mo sa video ko. Maraming salamat sa inyong lahat, kila Auntie Gina, Auntie Ima, sa pag-share nyo ng aking videos. Maraming salamat po guys. Thank you lovely viewers for sharing my videos, and please don't forget to subscribe and share. Sa lahat po ng aking mga viewers dyan sa Amerika, Hong Kong, Singapore, Japan, at buong Europe. Salamat po kung meron man. Thank you. Bye-bye. Salamat po sa inyong lahat.